Liebe Waage, herzlich willkommen zu deinem November-Taroskop. Schauen wir uns hier in diesen Videos an, wie sich dein November gestalten möchte. Energetisch, praktisch, zwischenmenschlich. Was wird wichtig und ausschlaggebend? Jedoch aber auch, was wäre am besten ganz außer Acht zu lassen. Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version mit mehr Details, anderen Botschaften. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Bitte drück drauf, du wirst automatisch weitergeleitet. Da kamen schon die Themenkarten, sogar schon bevor überhaupt irgendetwas durchgekommen ist. Wow! Sehnsucht, liebe Waage, Sehnsucht. Irgendetwas passt nicht, doch du machst es dir passend. Es ist wie als wenn eine schwierige, schwerlastende, trübe Situation von dir auf irgendeine Art und Weise verdrängt wird und du sagst, ach ja, das wird schon. Ist eine gute Einstellung. Immer positiv denken. Doch es geht jetzt echt darum, dass du diese Situation hinter dir lässt. Du hast 7 Themenkarten, das heißt, der November wird intensiv. Und ja, ich denke, du wirst gleich Anfang November durch deine Emotionen darauf hingewiesen. Deine Emotionen, Sehnsucht, doch du sehnst dich zwar nach irgendeiner Art von Freiheit, liebe Waage, doch du bist noch nicht ganz bereit, den Schritt zu gehen, die Entscheidung zu treffen. Diese Entscheidung wird dir quasi, sagen wir es mal, abgenommen. Jemand im Außen bringt irgendetwas auf den Punkt. Vielleicht generierst du dadurch einen neuen Blickwinkel, du bekommst einen Impuls oder irgendwelche niederen Emotionen wie Erschrecken, Angst, Verzweiflung, Schuldgefühle, bam, plötzlich sind sie da. Das Gute daran ist, dass du es eigentlich sofort bemerkst, in welcher Art der Emotionen du dich befindest und dich wirklich zurückrufst und sagst, hey, stopp, geht gar nicht, möchte ich nicht, das muss verändert werden. Und das ist dann der Startschuss für dich, dass du wirklich tatsächlich in die Handlung kommst. Die Handlung, sie spricht für sich, weil du weißt gar nicht, was du entgegengehst. Bedeutet, du triffst eine Entscheidung zur Veränderung. Es ist ein wow, Erdbeben. Shocking News für einige. Doch in dieser Situation, liebe Waage, also bitte, kleiner Zwischeneinwurf, du könntest fast Angst vor dir selbst bekommen, weil du so durchpusht. Und manchmal ist es auch gut, gewisse Dinge nicht im Vorfeld zu wissen. Sei es, weil es ein Kraftakt ist, sei es, weil es sehr viel Willenskraft benötigt. Ganz egal, wisse, du machst es, du schaffst es und es wird grandios. Eine Veränderung zur Leichtigkeit hin, eine Befreiung zur Leichtigkeit hin. Und du wirst sehen, dass in diesem Schritt der Befreiung, in diesem währenddessen du veränderst, einiges neu auf dich zukommt, doch eine ganz bestimmte Sache, mit der hast du nicht gerechnet und die ist äußerst, äußerst, äußerst positiv. Schauen wir uns dein Hauptthema an im November. Sozusagen dein Themenstern. Ausschlaggebende Buchstaben im November.
Ist das R? Ist das S und N? Wow! Wie könnte es besser sein? Du hast alles Zeug, was es braucht, um zu verändern. Du bist im November von, nennen wir es mal salopp, irgendeiner Kraft, von irgendetwas angetrieben. Du machst die Sachen, du packst sie an, du pusht durch mit einer Leichtigkeit, mit einem tiefen Wissen und sogar einem tiefen Urvertrauen. Dieses tiefe Urvertrauen äußert sich dadurch, dass du fühlst oder ins Außen tragen wirst, wenn du gefragt wirst, was machst du da eigentlich? Dass du sagst, ich weiß es nicht, ich weiß nur, dass ich das machen muss. Es wird schon werden. Du bekommst ein Tool. Mit diesem Tool kannst du sehr viel erreichen. Was es für ein Tool ist, weiß ich nicht. Ich kann dir nur sagen, dass du sei es sehr viele Hindernisse aus dem Weg räumen kannst, sei es aber auch, sie sagen spot on, also Licht an, ein Lichtstrahl kommt und erhellt irgendetwas. Ja, ich glaube, du weißt einfach, was zu tun ist. Du tappst nicht mehr länger im Dunkeln. Und was noch das Allerbeste ist, liebe Waage, du machst dir selbst nichts mehr vor. Es ist wirklich tatsächlich so, dass du sagst, das sind die Fakten, so empfinde ich es und ich möchte es verändern. Wir reden uns immer sehr viel schön und sagen, ja, Mai, so ist es halt, ach, da muss ich halt jetzt durch. Ja, wird schon irgendwann besser. Doch das funktioniert nicht mehr, liebe Waage. Es wird eng, es wird schwer, es wird belastend. Und jetzt der November. Er verändert alles. Du wirst im Vorfeld nicht wissen, zu was du fähig bist. Hinterher wirst du über dich selbst staunen und sagen, wie habe ich das nur geschafft? Wunderbar, liebe Waage, so soll es sein. Beginnen wir mit dem Tarot. Es ist, Sie lassen mich noch einmal auf die Sehnsucht eingehen. Es ist wie, und Sie zeigen mir auch noch ein ganz lustiges Beispiel, einen Vogel, sagen wir eine Meise. Sie sitzt auf einem Ast und sie beobachtet in naher Ferne ein Riesenrad. Die Meise denkt sich, da wäre ich jetzt auch gerne oben. Da würde ich jetzt auch gerne in einer Gondel sitzen. Doch was die Meise nicht realisiert ist, obwohl sie ein Vogel ist und kein Mensch, der in der Gondel sitzt, kann sie doch trotzdem mit dem Riesenrad fahren, indem sie sich an den Rand der Gondel setzt. Nicht? So etwas ist es. Etwas, was du, wie gesagt, bisweilen nicht für möglich gehalten hast, wird jetzt möglich. Du bekommst einen vollkommen neuen Blickwinkel auf deine Sache. Ebenso wird dich jemand unterstützen, das heißt einen sehr loyalen
Unterstützer wirst du an deine Seite bekommen. Du bist ehrgeiziger denn je. Und ich glaube, du bekommst auch etwas zurück, was du einst abgegeben hast. Falls du mit einem Feuerzeichen verbunden bist, solltest du dich im November ein bisschen distanzieren. Denn dieses Feuerzeichen ist momentan ein bisschen unberechenbar. Vielleicht muss nicht mal wegen dir sein, sondern einfach innerlich zerrissen, gerade nicht so in sich gefestigt, unzufrieden und frustriert. No, Baby, no, das brauchen wir gar nicht. Lass dieses Feuerzeichen außen vor. Das Feuerzeichen ist auf der Suche nach etwas. Wenn du dem Feuerzeichen bei der Suche hilfst, kommst du nicht weiter. So, verschiebe alles auf das neue Jahr, dann haben sich die Wogen geglättet und jeder hat gefunden, was er braucht, was er sucht. Die Vergangenheit. Auf den Spuren der Vergangenheit. Der November, liebe Waage, möchte dir den Vorhang der Bühne, den Vorhang zur Bühne der Vergangenheit öffnen. Du darfst, wenn du möchtest, genau hinsehen. Sei es, dass ein Thema wieder aktuell wird, sei es, dass du etwas aus der Vergangenheit nun verstehst, vielleicht etwas zusammenhängend mit Menschen, mit denen du in der Vergangenheit verbunden bist oder vielleicht heute noch verbunden bist, doch den Kontakt abgebrochen hast oder der Kontakt einfach nicht mehr besteht oder nicht mehr so innig ist wie einst. Es ist, als würdest du Verständnis generieren dürfen, dieses selbstverständlich integrieren. Doch es ist wirklich gut möglich, dass es sich um Materielles handelt. Also sprich Immobilien, Geld, Bankkonten, whatever. Also alles, was Hab und Gut betrifft. Das, was du da erkennen darfst, kannst du ganz wunderbar auf dich anwenden, denn du wirst verstehen lernen dürfen, warum es bei dir in materieller Hinsicht so ist, wie es ist. Du bist all dem sehr zugewandt. Es ist nicht, dass du dich sperrst und sagst, will ich nicht mehr hinsehen, will ich nichts damit zu tun haben. Nein, du warst immer offen, du bist offen und du wirst immer offen bleiben. Und das ist gut so, denn dann kannst du in die Wahrnehmung gehen. Die Vergangenheit, wie gesagt, der Vorhang wird geöffnet für die Bühne der Vergangenheit. Und jetzt ist die Zeit, liebe Waage, wo du, sie sagen im aufschlussreichsten Sinne aller Sinne, die Vergangenheit verstehen lernst, sie dir selbst erklären kannst und daraus kannst du einen wahnsinnig großen Schatz für dich heben. Wir
machen weiter im Extended und schauen uns weitere Botschaften an. Bis gleich. Wir freuen uns auf dich. Ciao.